Woher kommst denn du? Aus dem Aargau. Fahrst du mit dem Auto dort vorbei? Ja. Ich auch. Selten, aber mit dem Zug. Also Hunzenschwil ist nur, an dem fährt man eigentlich nur mit dem Auto vorbei. Und man versteht auch, warum. Aber es hat eine Tankstelle. Und in dieser Tankstelle hat es einen Tankstellenwart. Und der hat eine Föhnfrisur. Und das Hörnli auf und so ein goldiges Kettchen und ganz viele schöne Haare auf der Brust. So ähnlich wie ich eigentlich. Tankstellenwart, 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 Wart. Der Tankstellenwart hat eine Föhnfrisur und er stinkt nach Kölnisch Wasser, Schweiß und Baldrian. Doch ich stinke auch und fahre auf der Autobahn Richtung Aarau. Am Strassenrand, da steht ein Zwerg und er schenkt mir schwarze Rosen, sagt er, heisse Bert. Und ich geh raus, Zarau West, weil dort wartet schon mein Schätzli und das ist die Beste. Weisst, wenn sie geht, geh ich auch. Aus dieser gottvergessenen Stadt. Wie ganz egal, wo ich hin will, es geht überall viel Double und ein Idiot. Doch jetzt ist sie dabei, meine Kleine. Es könnte die ganze Welt zusammenbrechen, es kostet mich nur ein Lächeln. Mit Augen wie Sternenstaub hat sie es sogar geschafft, dass ich wieder an Märchen glaub. Sogar der Papagei krächzt ihren Namen. Doch ich schneide die Kette durch die Dicke und er fliegt ganz weit. Weisst, wenn sie bleibt, bleib ich auch. In dieser gottvergessenen Stadt. Der Kioskverkäufer, der stinkt. Und wenn ihr's genau wollt wissen, würde ich sagen, dass er trinkt. Doch ich trinke auch und fahre auf der Autobahn Richtung Aarau schlecht. Am Strassenrand, da steht ein Ries und er schenkt mir weisse Tulpen, sagt, er heisst Luis. Und ich geh raus, Zarau West, weil dort wartet schon mein Schätzli und das ist die Beste. Weisst, wenn sie bleibt, bleib ich auch. In dieser gottvergessenen Stadt. Dankeschön. Ich hoffe nur, dass du auf dieser Autobahn nicht so langsam fährst, wie du singst. Eigentlich ist es nicht doppelt so schnell, aber irgendwie hat mir der Hopf und der Malz, der Herr Hopf und der Herr Malz haben mich total locker gemacht. Zuerst um 9, sagst du 20? Also, unser französischer Bassist hat uns wieder müssen verlassen, wenn sie letzten Flug ist gegangen. Aber wir haben noch einen italienischen Schlagzeuger. Michele Schurmani. Der heute, er ist der Gastdrummer von der Eurovision Band von Italien, Platz 2 gemacht. So, jetzt haben wir viel über Che cosa è il nero? Ich habe viel über Frauen gehört, muss aber ein anderes Thema noch behandeln. Ich bin zum Beispiel letzte über Ostern durchs Wallis gefahren mit dem Zug und habe gesehen, im Wallis ist es kein Benehmen. Wenn man durchs Wallis fährt, dann hat man irgendwo in der Mitte die Straße und links und rechts die Hänge und der Wald macht irgendwie alles so dunkel und so schwer und man sieht nicht richtig so gegen oben und ich habe jetzt dort ein bisschen Platz gemacht. Jetzt sieht man ein bisschen besser. Ganz einfach gewesen. Nur das Feuerzeugpunkt. Die Leute rennen aus dem Haus, lauter verwirrte Nachtgespenster, die Flammen spielen im Fenster, das sieht so lustig aus. Die Feuerwehr, Sirene dröhnt, die Nacht getaucht in rotes Licht, euch steht der Schrecken im Gesicht, ich hab mich schon daran gewöhnt. Verkohlte bald und krachen. Ich fühl mich deshalb nicht beschissen. Ich habe kein schlechtes Gewissen. Irgendwas muss man ja machen. Was ist denn schon dabei? Was schaut ihr mich so an? Andere lesen Bücher. Ich zünde Häuser an. Was ist denn schon dabei? Was schaut ihr mich so an? Andere züchten Rosen, ich zünde Häuser an. Mein Therapeut machte mir klar, ein Hobby wär für mich nicht schlecht. Und in der Tat, er hatte recht. Es geht mir wieder wunderbar. Jeder Tag ist für mich ein Segen. Zur Arbeit voller Energie. Bin glücklich und beschwer mich nie. Und abends geh ich Feuer legen. Alle fürchten den Pyromanen. Doch wie viel Freude es macht, wenn man ein Feuer entfacht. Das können Sie nicht einmal ahnen. Was ist denn schon dabei? Was schaut ihr mich so an? Andere haben Hunde, ich zünde Häuser an. Was ist denn schon dabei? Was schaut ihr mich so an? Andere spielen Tennis, ich zünde Häuser an. Mit flinker Hand und Sachverstand werden Quartiere abgebrannt. Ich bin im ganzen Land bekannt als Chef vom Brandstifterverband. Was ist denn schon dabei? Was schaut ihr mich so an? Andere sehen Talkshows, ich zünde Häuser an. Was ist denn schon dabei? Was schaut ihr mich so an? Andere legen Bomben, führen Kriege, ficken Kinder, leiten Banken. Ich zünd nur Häuser an. Dankeschön. Also alle, die jetzt nach der Waldbrand im Wallis das Gefühl haben, doch, das ist schön, Dankeskarte an mich.